Einige der Huaner scheinen unglücklich zu sein. Besides, it could be worse. Mit der Zeit werden sie sich schon daran gewöhnen. Außerdem, es könnte weit schlimmer sein. Sie blickt auf den Schreibtisch herab mit den Gedanken ganz woanders. Nach einem langen Schweigen kritzelt sie hastig etwas in den Rand eines Berichtes. Besser du als die Valianer? Ist das etwa deine Einstellung? Of course. The Huana and Rauhataians share a common interest and a common ancestor. Natürlich, die Huana und die Rauhataianer haben gemeinsame Interessen und gemeinsame Vorfahren. Deine auf der Hand liegende Frage scheint sie zu verwirren. Sie zieht die Augenbrauen hoch. The Valians don't care about the Deadfire, really. They'll strip mine the archipelago of luminous Audra, then abandon it for the next shiny bauble that catches their eye. Eigentlich kümmert die Valianer das Todesfeuer überhaupt nicht. Sie werden den leuchtenden Adler der Inselgruppe abbauen und sie dann verlassen, um sich der nächsten Verlockung zuzuwenden, die ihnen ins Auge fällt. They're like magpies in that way. Magpies and silly hats. Was das betrifft, sind sie wie die Elstern. Wie Elstern in komischen Hütten. How much do you know of Rauhatai, Watcher? Ein wenig. Ich verstehe, sie klopft sich mit dem Bleistift gegen die Lippen, den sie ständig in den Fingern hält, bildet sich ein Urteil über dich. It's a challenging place. Whatever manages to grow in our thin soil, the storms destroy. Es ist ein herausfordernder Ort. Was auch immer in dieser kargen Erde wächst, die Stürme zerstören es. The rough country, we call it. Wir nennen es das raue Land. Rührung schwingt in ihrer Stimme mit. We have to trade for much of what we need, and the Huana have proven to be valuable partners. Ja, das kennen wir schon. The archipelago is also an excellent place from which to study the storms of Andra's mortar. Ja, um einmal ganz spezifisch zu werden, warum bist du hier? Do you ask how I came to my position, or why I pursued it to begin with? Willst du jetzt wissen, wie ich diese Position bekommen habe, oder warum ich mich überhaupt darum beworben habe? Okaya lehnt sich mit verschränkten Armen zurück. Sie ist vorsichtig, aber dennoch neugierig. Ja, was hat dich denn ausgerechnet zu dieser Arbeit gebracht? No one's ever asked me that. Das hat mich bisher noch nie jemand gefragt. Sie blinzelt. I suppose I've always had a persistent interest in engineering. Even as a child, I was dismantling my mother's guns just to see how they worked. Das wird sie sicher gefreut haben, deine Mutter. Ich schätze, ich hatte schon immer ein Interesse an der Ingenieurskunst. Schon als Kind zerlegte ich die Waffen meiner Mutter, um herauszufinden, wie sie funktionieren. Then I met Karu. Ah, Hazanui Karu. She encouraged me to take my skills to the Navy. Dann traf ich Karu, Hazanui Karu. Also ein Admiral. Sie ermutigte mich, meine Fähigkeiten bei der Marine einzubringen. So I did. Even though I had no obligation to, as the youngest of my siblings. Und das habe ich getan, auch wenn ich als Jüngste unter meinen Geschwistern nicht dazu verpflichtet war. We nurture our keen minds in Rauhatai, you see. We don't let them piddle away their brilliance on frivolities. Wir fördern diejenigen mit scharfem Verstand in Rauhatai, musst du wissen. Wir lassen es nicht zu, dass sie ihr Genie mit Nichtigkeiten verschwenden. The bright and willing are supported, mentored, respected. Die Intelligenten und Willigen werden unterstützt und geleitet und respektiert. Hazanui Karu hat mir gegenüber behauptet, du seist einer der klügsten Köpfe in ganz Rauhatai. Hat sie das wirklich gesagt? Okaya errötet tief, was ihrer Haut eine sanfte violette Färbung verleiht. Pardon me, I'm not. I wasn't expecting. Es tut mir leid, ich hatte nicht erwartet, laut räuspert sie sich und blickt beiseite. Und wie schafft man es denn, zum Flottenmeister ernannt zu werden? With a question like that, I might mistake you for a starry-eyed recruit. Bei so einer Frage könnte ich dich glatt für einen weltfremden Neuling halten, Hagrim. Sie kichert. There's no secret to it. Just hard work, determination, a good deal of luck, and the right connections. Es ist kein Geheimnis. Es braucht einfach nur harte Arbeit, Entschlossenheit, sehr viel Glück und die richtigen Beziehungen. A bit of ruthlessness can take the place of any one of those things, provided it's judiciously applied. Ein wenig Rücksichtslosigkeit kann eines dieser Dinge stets ersetzen, vorausgesetzt, sie wird mit Bedacht angewandt. Rücksichtslosigkeit in Maßen. Was hat dich denn ausgerechnet zu dieser Arbeit gebracht? We nurture the bright and willing are supported, mentored, okay, ich sage verstehe und da kommt von mir verstehe. Das Very ist alles. Well. Okay. Vermisst Every du Rauhatai? The wild coasts.
The merciless winds. Their lack is like a missing limb. Jeden Tag, die wilden Küsten, die erbarmungslosen Winde, ihre Abwesenheit ist alles, würde mir ein Bein fehlen. Sie wird kurz zur Seite, peinlich berührt von ihrer unverblümten Bekenntnis. Rautai will always be there. And the work we do here, that's what matters now. Rautai wird immer da sein und die Arbeit, die wir hier tun, sie ist jetzt das Wichtigste. Nehmen wir nochmal das hier. Weighty question. Wir verstehen nicht, weshalb es das sein sollte. Nein, deine Aussage entlockt ihr hochgezogene Augenbrauen, als sei sie nicht ganz sicher, ob du es da ehrlich meinst. Es ist doch eine Frage, die geradezu auf der Hand liegt. Ja. And it's their duty to recognize a good deal when they see it. Next one. That's so. Sie verdreht die Augen und gibt sich nur Mühe, Verachtung zu verbergen. It's a reasonable inquiry, I suppose. The Juana, we have as much. And it's their duty to recognize a good deal when they see it. Okay, vergiss es. Dann leb mal wohl. Okay, Stufenaufstieg für Idea und Alof. Nein, ich werde nicht Athletik steigern, ich werde mal Heimlichkeit steigern. So, hier. Haben wir 2 Punkte. Der Kämpfer kann nur alle Gegner in einer Reihe zurückdenken. Der Kämpfer trifft nur alle Gegner um sich herum mit dem Angriff. Das nehme ich gerne. Erhöht die maximale Anzahl von Ermächtigungen, die eingesetzt werden können, bevor Rast notwendig wird. Das sollte ich auf jeden Fall reinnehmen. Zusätzlich die Wesensschläge abzuwehren, wodurch ein Teil aller eingehenden kritischen Treffer zu Treffer. Das sollte ich nehmen. Waffen. Einhändig. Keule. Kriegshammer. Nein. Rapier. Und jetzt noch Alof. Ein Punkt in Sprengstoffe kann er ruhig haben. Dann kriegt er mehr Metaphysik. 2 Punkte. Was ist das? Große Seele. Mächtigungen. Schwarzbogen. Beschwört einen fluchtentflüssen Bogenhaar auf der Gegend Entsetzungsschaden zufügt. Den nehme ich auf jeden Fall mal. Welkender Wind. Große Zauberbuchprägung. Nö, nicht unbedingt. Ja, kann der Gefangene nicht handeln. Gegner in einem Kokor. Durchbohrendes Siegel. Froststechen, das klingt gut. Gegner einfrieren, geschwächt und humpeln zurücklassen. Gut. Das heißt, wir haben questmäßig. Ja, Wucher. Also wir haben Frage des Imports abgeschlossen. Ja, Ivera und ich sind sicher auf Sayuka angelangt. Sie ist schon mal vorgegangen, um ihre Kompaktperson zu treffen. Ja, und Wucher, da müssen wir sogar mit Ivera reden. Flossenmeisterin Okaya hat mich damit beauftragt, den Ursprung einer magischen Störquelle ausfindig zu machen, die die Korallen im Hafen von Sayuka unkontrolliert wachsen lässt. Flossenmeisterin Sayuka hat mich angewiesen, mit Ivera zu sprechen, einer valianischen Wissenschaftlerin, die mir dabei helfen könnte, dem Ursprung des Korallenproblems in Sayuka auf den Grund zu gehen. Ich kann sie in der Werkstatt der königlichen Todesfeuergesellschaft in Sayuka finden. Mhm. Und ja, was besitzt du eigentlich für ein Amulett in der? Ach, das hier. Dann halte ich das hier mal für Palegina zurück.
Wasserform herum. Ich habe so viel Zeug, dass ich wieder verkaufen kann. Ja, unter anderem hier ein paar Billigsachen, Fackeln, die ich im Überschuss habe. Ich könnte Zauberbücher verkaufen, die ich doppelt und dreifach habe. Im Magierladen. Gute Sachen kann ich alle verkaufen. Ja, gut. Oi, Cap. There he be. There be Remaro. Sure is my arse be blue. Hey Captain, da ist er. Das ist Remaro. Sicher wie mein Arsch blau ist. Seraph rennt los, um einen alten weiß gekleideten Mann zu treffen. I wish you'd not come, my lad. Pleased though I be to see you. Even all these anarchists spare no mercy for mutineers. Ich wünschte mir, du wärst nicht gekommen, mein Junge. Auch wenn ich mich freue, dich zu sehen. Sogar die Anarchisten von Eldis kennen bei Meuterei keine Gnade. Seraph nimmt Anstand und sieht zu Remaro. Aye, but you, a traitor? The very thought of it be ludicrous. Aye, aber du ein Verräter? Der reine Gedanke daran wäre lächerlich. Er breitet seine offene Handfläche zu jeder Seite hin aus. Komm mit uns zurück. Ich werde dich beschützen und wir kümmern uns um deine gerechte Verurteilung. Mit einem langsamen Kopfschütteln schluckt Remaro. I can't, Blue. Much as I loathe to leave. I'm dead to these waters, and they to me. Ich kann nicht, Blau, so sehr es mir auch wehtut, zu gehen. Diese Wasser sind nichts mehr für mich und ich nichts mehr für sie. Seraph reißt den Mund auf und stottert, bevor ihm eine Antwort einfällt. Break my biscuits and call me swabby. You've gone addled in your dotage, ain't you? Zerbrich meine Kekse und nimm mich tupfrig. Bist du in deiner Senilität verrückt geworden? Der Orleaner sieht zu dir hin, seine Unterlippe zuckt. Captain, unsheathe that silver tongue of yours and talk some damn sense into this old sort. Captain, lass deine Wortgewandtheit spielen und rede diesem alten Seebär verdammt noch mal ein bisschen Vernunft ein. Warum hast du vor Todeslicht verlassen? Dort wärst du vielleicht sicher gewesen. Warum solltest du die Principi verlassen? Die Principi have changed, and not for the better. Once we aligned behind a common purpose. Die Principi haben sich verändert und nicht zum Besseren. Früher standen wir alle hinter einer gemeinsamen Sache. Now we fractured into two extremes, each wallowing in its own corruption. Jetzt, da wir in zwei Extreme zerbrochen sind, wälzt sich jeder in seiner eigenen Korruption. Ja, warum hast du vor Todeslicht verlassen? Dort wärst du vielleicht sicher gewesen. I couldn't bear to remain, sheltered or no. It's a hopeless feeling, bearing witness to the slow decline of something I once held such pride in. Ich konnte es nicht ertragen zu bleiben, beschützt oder nicht. Es ist ein hoffnungsloses Gefühl, bei dem langsamen Niedergang von etwas zuzusehen, auf das ich einst so stolz war. There's still be pride to be had. Honor too. Things be changing, sure as shit. But you can't thread them narrows if you ain't even at the wheel. Stolz und Ehre gibt es immer noch. Die Dinge ändern sich, das ist ganz klar. Man kann sie aber nicht klein kriegen, wenn man das Steuer nicht in der Hand hat. Ja, Alof und Maya nicken wegen Pflichtbewusstsein. I hope I'm wrong, if only for your sake. I don't think the Principi can survive as is, and I can't watch something I devoted my life to sink into ruin. Ich hoffe, ich liege falsch, und wenn auch nur um deinetwillen. Ich glaube nicht, dass die Principi so überleben können, wie sie sind. Und ich kann nicht zusehen, wie etwas zugrunde geht, dem ich mein Leben gewidmet habe. Du fliehst vor deinen Problemen? These roomy eyes have seen too much. Nepotism and cronyism run rampant, rotting the Principi from inside out. Ach, meine triefenden Augen haben zu viel gesehen. Nepotismus und Vetternwirtschaft, wo man geht und steht. Die Principi verfallen von innen heraus. Power consolidates behind the least deserving. The Consuelo's leadership founders, and with it my faith. Macht sammelt sich am stärksten hinter denen, die sie nicht verdienen. Die Führung des Consulaco fällt in sich zusammen und damit auch mein Glaube. Lay that plan, you old sea dog. You're no good as any. There ain't no faith in these waters. Save that, you'll be finding for yourself. Verschieb das Jammern auf später, du alter Seehund. Du weißt so gut wie ich, dass es auf diesen Gewässern keinen Glauben gibt, außer dem, den man selbst findet. Er grinst etwas schief und schlägt sich mit einer geschlossenen Faust auf seine Brust. Betwixt your brains and my swagger,
We'll be right in the good ship Principi San Petrino forthwith and be shot of these ship squiffy doldrums. Mit deinem Gehirn und meinem Selbstbewusstsein werden wir das gute Schiff Principi San Petrino gerade richten und mit diesem schottbrüchigen Flauten fertig werden. Der finstere Blick Rimarus verfittet sich noch mehr, als er seinen Blick weg von Seraphin und hin auf das Meer richtet. A fine dream. I pray to Andra that you achieve it. For me though, the current flows but one way. A return to the Principi would mean my death. Ein feiner Traum. Ich bete zu Andra, dass du ihn dir erfüllen kannst. Mich aber treibt die Strömung nur in eine Richtung. Eine Rückkehr zu dem Principi würde mein Tod bedeuten. Sind die Anschuldigungen dir gegenüber wahr? I have not heard every charge against me, but that of mutiny, of that charge, I bear guilt.